sind die Qualitäten, die einem so machen und dann andere werden nur geführt. Und diejenigen, die führen, sind nicht viele. Sie sind nur, also sehr wenige Menschen. Aber sie entwickeln sich vielleicht und lernen etwas im Leben. Und es ist sicher, das ist eigentlich vielleicht eine Haltung oder Fähigkeit, die man nicht an einem Tag lernt. Im Laufe der Zeit wird das aufgebaut, man entwickelt und dann führt man. Ja, am Anfang ist das vielleicht ein bisschen schwierig oder sehr schwierig. Einfach ist das auf keinen Fall. Das ist nicht einfach, aber manche schaffen schon. Also wer will darüber jetzt gerade sprechen? Wer beginnt? Ja, Okay, Muskan beginnt und dann kann ich. Ja. Okay, bitte schon, Muskan. Na klar, ich stimme Ihnen zu, dass jeder Mensch ist anders. Aber ist es schon mal aufgefallen, dass die manche Eigenschaften vielleicht mit ihren Freunden gemeinsam haben, andere aber wiederum nicht. Personen unterschieden sich voneinander, aber anhand von positiven Charaktereigenschaften, aber natürlich auch negativen. Versuchen wir den Menschen verschiedenen Typen zuzuschreiben und sie zu unterschieden. Was verstehen wir das dann eigentlich genau unter Charakter? Kurz gesagt handelt es sich um die persönlichen Kompetenzen, die ein Mensch mitbringt, an denen sich wiederum sein moralisches Verhalten ablesen lässt. Diese Komponenten und Eigenschaften sind nicht von Grund auf angeboren, sondern entwickeln sich im Laufe eines Lebens. Festigen oder ändern sich oder werden beiseite gelegt. Das gilt sowohl für negativ als auch positive Eigenschaften. Manchmal überlege ich viel, was macht einige Menschen sehr einzigartig und so fähig, dass alles zu ihnen möglich scheint. Sie sind sehr mutig und immer betreuen anderen in guter Richtung des Erfolgs. Also gingen viele Antworten mir durch den Kopf. Also definiere ich ein großartiger Mensch in einige Punkte. Ich bin der Meinung, dass ein großartiger Mensch eine Person von Integrität und Werten ist, die sie niemals gefährden wird. Er oder sie ist ein großartiger Familienvater oder eine großartige Familienfrau, die ihre Familie in den Vordergrund stellt und sie mit ihrem eigenen Leben beschützen würde. Und eine Person ist bereit, jedem zu helfen, der sie braucht, und der Mensch, der die Gefühle respektiert und Bedürfnisse anderer Menschen, hält jedoch seine Position hoch und zieht sich niemals aus negativen Situationen zurück, sondern bleibt nur in ihnen, um Frieden zu schließen. Ein Mensch lässt nicht im Wege stehen, um das Richtige für jeden zu tun und gibt immer zu, mit einer Entschuldigung falsch zu sein. Eine Person ist ein Vater oder eine Mutter, die Opfer bringen, was auch immer geopfert werden muss, um das Beste für ihre Kinder zu tun. Sie erkennen, dass Kinder unsere Zukunft nicht sind und unsere Zukunft in ihren Händen liegt. Eine Person, die niemals absichtlich die Gefühle von jemandem verletzt und sich, wenn es wissenschaftlich tut, demütigt, entschuldigt, das Feuer löscht und es dann herausarbeitet. Und ein Mensch
ein Mensch, der Versorger für ihre Familie und das Fundament und auf dem die Familie liegt. Er oder sie wird niemals Riese in ihrem Fundament entstehen lassen und dessen Struktur beeinträchtigen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Sehr gut, Muskan. Ja, genau so ist das. Also, was ist die Definition oder wer ist Führer? Ja, hast du richtig diese Eigenschaften genannt. Führung ist ja doch eine Kunst, sagt man. Aber was bedeutet das eigentlich? Ist diese Kunst oder ist man damit geboren oder lernt man erst viel später, wenn man also in der Welt etwas begegnet oder manchmal entscheidet man selbst, aber es gibt auch Instanzen, wo die Menschen, also zum Beispiel Untertanen oder Freunde empfehlen, nein, du bist die richtige Person zu führen oder sowas. Darüber sollte man ja auch was sagen. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Ja, ich möchte Bitte. was hinzufügen, ja. Und guten Morgen an alle und viel gratulieren an alle. Heute wir haben 99 Themen geschaffen. Und ja, also heute diskutieren wir über das Thema, was ist bei Ihnen am besten und wie reagieren andere Leute darauf. So, es gibt verschiedene Sachen, verschiedene Milliarden Intelligenz, wer ein Mann am besten ist. Vielleicht ein Mann, er fühlt sich mit Sorgen und an der anderen Seite ein anderer Mann, er fühlt sich mit Glück und Erfolg. Und es hängt von Person zu Person ab. Aber ein Mann muss immer positiv und sich Eigenschaften. Und für mich, meine persönliche Erfahrung, als ich Fußball spielte war, ich versuche immer, die beste Fußball zu spielen. Manche andere Fußballspieler hasst mich und manche Leute lieben mich. Aber es kümmert mich gar nicht, was andere Menschen, andere Leute reagieren darauf. Aber ich respektiere andere Leute Meinung. Aber das hat keine Beeindruck, das hat keinen Effekt auf mich oder auf meine Arbeit. Und also ein Mann muss eine gute Ethik haben, gute moralische Ethik haben. Und für mich, ich bin immer bereit für helfen. Ja, das ist meine gute Ethik und ich bin stolz darauf, dass ich kann immer andere Leute helfen. Und also, was habe ich versucht jetzt? Ich habe mit ganzem Herz und mit ganzer Entschlossenheit, ich habe das versucht. So, ja, ich möchte das sagen. Genau. Und ich habe nie aufgegeben. Genau, richtig. Also, das kann ein Fußballspieler sein, das kann ein Bauer sein. Du hast ja recht. Egal in welchem Bereich sie tätig sind, egal wo sie wohnen, aber solche Qualitäten werden ja immer gebraucht. Immer gebraucht. Ja, und also, wann spreche ich Deutsch, versuche ich immer best zu sprechen. Genau, richtig. Also wir suchen solche Menschen immer. Und wenn jemand gut macht, dann sind wir auch dabei. Wir motivieren. Wir wollen, dass jemand also noch weiter macht und dann alle benefitieren davon. Richtig. Und helfen, also der Punkt ist ja wirklich sehr wichtig. Wenn wir helfen, dann automatisch bekommen wir Freunde und genau, kommen einen Schritt weiter. Ich habe eine Wort für Kritik, dass wann jemand spricht dagegen. Ich möchte da sagen, dass Liebe macht mich stark, aber Hassen macht mich unendlich oder unaufhaltsam. Aha, also Liebe und Hass, sie spielen auch große Rolle, mein Gott. Ja, könnte das sein. Okay, das kann man stärken oder vielleicht dominieren. Genau, richtig. Okay, nächste Person bitte. Das ist schon. Ja, ich bin Kevin.
Ja, Rajan. Was die Antworten, was sie vor kurzem gefragt haben. Bitte schon, das wäre toll. Es gibt einige Menschen, sie sind vom Himmel gefallen oder sie oder ertragen diese Menschen diese Tätigkeiten oder diese Eigenschaften von Geburt. So, das die Antwort für mich ist nicht. Es ist kein Mensch von Himmel gefallen. Sie alle lernen auf dem Erden, auf dem Boden. Also vielleicht Umgang und die Personen herum spielen eine wichtigste Rolle für diese bekannten Personen. Das denke ich so. Also wenn ich möchte mit ein Wort anfangen, das gefällt mir immer. Ich lese das nach einiger Zeit oder jeden Tag anzusagen. Wenn ihre Handlung andere dazu inspirieren, mehr zu träumen, mehr zu lernen, mehr zu erreichen, mehr zu werden, sind sie ein Führer. Und das habe ich das selbst gemacht, selbst geschrieben und das meinte ich auch. Und der Zitat inspiriert mich immer, wenn ich das lese. Bevor wir weitergehen, möchte ich zur Führung Persönlichkeit etwas Persönliches hinweisen. Vielleicht alle wollen in der Welt liegen werden. Ich auch in einigen Bereich. Also wenn man eine Inspiration für anderen machen würde, sollte er einen Leiter von sich selbst werden. Dann wäre es möglich. Mahatma Gandhi hat das auch gesagt, wenn Sie die Welt verändern wollen, beginnen Sie mit sich selbst. So persönlich denke ich, wir haben nur zwei Besitzen. Oder kann man sagen, zwei Begriffe haben wir, eines Körper und eines Geist. Und wenn wir diese beide leiten könnten wir auch nicht nur sich selbst, sondern auch die anderen leiten. Zuerst sollen wir an Körper und Geist arbeiten, dann können wir vielleicht für die mehr Eigenschaften und Kompetenz denken. Also die Eigenschaften, die sehr wirklich und sehr wichtig sind, beispielsweise Ehrlichkeit, Ganzheit, Kommunikationsfähigkeit, Selbstvertrauen, Entscheidungstreffen, Tätigkeit, diese sind und so weiter, bla bla bla. Es gibt viele Qualitäten, die man auf jeden Fall braucht. Aber für mich, die zwei Begriffe oder zwei Qualitäten, die sehr gut funktioniert haben, sind Verzeichnen oder Vergebung und Ehrlichkeit. Wenn es alles Leute, das getan ist, eine Kunst, das niemand kann. Und ob diese Eigenschaft für anderen funktioniert oder nicht, das weiß ich auch nicht, aber ich habe das selbst erlebt. Also die Definition ist auch ganz anders für mich. Also man kann die andere einfacher verziehen, aber nicht selbst. Also wenn man sich selbst Fehler begangen hätte, würde es wirklich schwer zu verzeihen. Er lebt unter Reue, er bedauert sich und könnte nicht alles vergessen. Und das dauert lange und er verschwendet die Zeit und zerstört sich selbst. Also was ist die Lösung in dieser Situation? Ich denke, man soll je schnell wie möglich sich verzeihen. Und dort kommt der zweite Begriff Ehrlichkeit. Die beiden Begriffe Ehrlichkeit und Verzeihung gehen Hand in Hand. Das soll man nicht vergessen. Und die Definition für Ehrlichkeit für mich ist etwas anders. Wenn man Fehler begangen hätte, sollte er ehrlich zu selbst sein. Der gleiche Fehler sollte er nicht noch einmal begehen. Und sollte er auch von ihren Fehlern lernen. Das bedeutet Ehrlichkeit. Wenn man diese gleichen Fehler nicht noch einmal begangen hätte, dann wäre es gut. Dann wäre es eine ehrliche Person. Also diese zwei Eigenschaften funktionieren sehr gut für mich. Und jetzt auch, ja.
das ist was ich Sehr sagen gut. wollte. Also, welche Qualitäten, Führungsqualitäten haben Sie? Und da hast du recht, Rajan. Also, alle funktionieren, alle Stile oder Qualitäten funktionieren nicht, also mit allen. Also, diese beiden haben mit dir sehr gut funktioniert. Wunderbar. Okay. Wirklich, man muss das alles lernen. Du hast recht. Also, vom Himmel bekommt man nicht alles. Diese Menschen bauen nur hier erst. Und vielleicht erinnere ich auch etwas, also vor 15, 16 Jahren habe ich mein Dorf verlassen. Also ich bin ein Dorfmensch. Und dann wurde mir auch damals gesagt, dass du hast bestimmt schwierige Zeit. Also in großen Städten wie Jaipur funktioniert das nicht. Also du bist zu nett oder ich weiß nicht. Die Menschen haben gesagt, dass da die Stadtmenschen sind so hochgebildet und dann sie sprechen doch Hindi, nicht nur Hindi, sie sprechen Englisch und dann so viele Qualitäten. Ja, natürlich. Also für mich vielleicht also stetisch aktiv sein hat sehr gut funktioniert. Es gibt ja auch andere, vielleicht, ich weiß oder weiß es nicht, aber aktiv sein hat für mich sehr gut funktioniert. Okay, Freunde, next, wer ist dran? Ich muss checken, wer da ist. Kunal, bist du da? Ja, ich bin. Ja. Du bist doch ein Führer. Ja, bitte. Ja, aber Reiseführer bin ich. Okay. Wie ein wichtiger Führer, aber Führer zu sein oder ein wichtiger Mensch zu sein, braucht man viel Mut und man muss auch viel hart arbeiten. Aber was ich habe bis jetzt von den Büchern oder im Fernsehen habe ich viele Interviews gesehen von erfolgreichen Menschen, zum Beispiel Rakesh Jhunjhunwala aus Indien, Warren Buffett aus USA. Und alle Menschen haben eine Qualität, das ist, kann man sagen, üblich in allen erfolgreichen Menschen. Sie stehen früh auf, oder kann man sagen, Zeitmanagement. Diese Menschen respektieren die Zeit und sie glauben... Also, Entschuldigung, wir hören Geräusche von Ihren Kindern vielleicht. Ja, Okay. ein bisschen. Ja. Eigentlich, diese erfolgreichen Menschen haben eine Qualität. Das ist doch wichtig und ich habe das beobachtet in alle erfolgreichen Menschen, dass sie managieren Zeit sehr, sehr gut. Und sie respektieren Zeit und dann die Zeit respektieren ihnen auch später. Und sie lesen auch dort viel. In einem Interview von Warren Buffett habe ich das gehört, dass Interviewer hat gefragt, dass, wie sie so groß geworden. Geben Sie auch einige Tipps, damit wir auch in unserem Leben irgendwo erreichen. Er hat gesagt, lesen, viel lesen und nicht nur an einem Fach lesen, sondern das sollte an allen Fächern sein. Man sollte nicht versuchen, sich Google zu werden, aber man muss alle Fächer versuchen. So, Lesen ist ein Hauptbestandteil von Warren Buffett und nicht nur Warren Buffett. Viele erfolgreiche Menschen haben diese gleiche Qualität mitgeteilt, dass Lesen hilft sehr, sehr viel. Durch Lesen werden wir bewusst an allen Subjekten in der Welt. Und bei mir, das ist auch eine große Qualität. Eigentlich, ich bin nicht so gut beim Lesen, aber jetzt versuche ich jeden Tag einige Seiten regelmäßig zu lesen. Und was noch? Sie respektieren Zeit, sie lesen viel und auch sie respektieren anderen Menschen auch. Und diese erfolgreichen Menschen sehen nicht andere Menschen nur von draußen. Sie sehen auch, sie schätzen auch, dass der Mann hat viel versucht. Trotzdem hat er nicht bis jetzt an einem bekannten Stelle erreicht. Aber jetzt hatte er viel versucht. So immer noch versuchen mit neuer Energie, positive Energie. Man muss alles versuchen. Diese Fähigkeit soll man nicht aufgeben. Das ist die Hauptbestandteil
der Führer oder die Frau gleich Menschen, man muss immer noch versuchen, Zeitmanagement, lesen und andere Menschen auch respektieren und natürlich etwas gut für die Gesellschaft machen. Das kann sein, dass man muss auch ein bisschen spenden, wenn man Geld hat. Wenn man kein Geld hat, man kann auch andere Aktivitäten unternehmen, zum Beispiel Bäume pflanzen. Und es gibt auch zahlreiche Aktivitäten. Man kann viele NGOs an einem vielen NGOs beteiligen. Und die sind die einige Qualitäten, die ich sehr, sehr gut finde. Sehr gut, Kunal. Ja, du hast recht, dass wenn man immer bereit für etwas Neues ist, dann kriegt man was im Leben. Also durchs Lesen informieren sie Menschen sich oder durch Hören, einige reisen so gern oder neue Menschen kennenzulernen. Irgendwie muss man ja Informationen oder etwas Neues sammeln, sich informieren. Richtig, sehr gut. Richtig. Sehr gut, ja. Rajan, kann ich da? Okay, bitte. Ja. Etwas eine wichtige Information zu fügen. Als ich 17 Jahre alt war, einige heilige Mann hat mir erzählt über Brahma Muhurtam. Wann reden wir über Zeitmanagement? So es ist, ich denke, das ist sehr wichtiger. Und ja, so zwischen 3:30 Uhr bis 3:40 Uhr jeden Tag am Morgen. Es gibt eine Energieaufschwung in jeder Körper. Und es passiert mit alles. Zwischen 3:30 Uhr bis 3:40 Uhr. Und es heißt Brahma Muhurtam in Yoga. So, und ich habe das bemerkt, war ich 20 Jahre alt. Ich wachte auf jeden Tag um 3:30 Uhr, zwischen 3:30 Uhr bis 3:40 Uhr. Und in diesem Moment, man muss was wollte manifestieren. Man muss das machen. Ja, so, ich möchte das erwähnen. Genau, sehr gut. Wir bekommen heute viele Punkte und dann wissen wir Bescheid, wie man Führer wird. Okay? Oder wenn wir schon Bescheid wissen, welche gute Qualitäten wir haben. Natürlich sollten wir feststellen, sollten wir auch entwickeln, von anderen lernen. Rajan, bitte. Ja, ich will auch etwas sagen. Vielleicht ich arbeite an das Zeitmanagement, ich arbeite an Energiemanagement. Früher wollte ich auch auf Zeitmanagement arbeiten, aber nach einiger Zeit habe ich das erlebt, dass auch wenn wir auf Energiemanagement arbeiten können, dann wäre es toll. Wir wissen, dass wir haben 5 oder 6 Kilojoules of Energy pro Tag und in der Nacht um 11 Uhr müssen wir auch etwas schlafen. So von 5 bis 11 wir haben eine bestimmte Pakete von Energie, zum Beispiel 5 Kilogramm, 5 Kilojoule oder 6 Kilojoule. Ich vermute nur. Und das Energie sollen wir an jedem Arbeit teilen. Mit wem sollen wir reden, mit wem sollen wir arbeiten, da sollen wir selbst entscheiden. Also wenn man an Energie arbeiten kann, dann wäre es besser. Zeitmanagement funktioniert vielleicht nicht so einfach für mich, deshalb habe ich das verlassen und jetzt arbeite ich auf Energiemanagement. Meistens passiert das, dass am 10 Uhr muss ich schlafen. Ich konnte nicht mehr arbeiten, weil meine Energie ist schon fertig. Aber wenn ich auf Zeitmanagement arbeite, dann muss ich von 10 bis 11 Uhr arbeiten. Und da könnte ich vielleicht nicht arbeiten, weil ich habe keine Energie. So wenn wir diese Konzept von Zeitmanagement zum Energiemanagement verändern können, das wäre vielleicht besser. Das funktioniert für mich. Super, sehr toll. Also diese Zeitmanagement und Energiemanagement sind wichtig. Sehr toll. Also jetzt müssen wir dann noch entscheiden, mit wem wir sprechen. Mein Gott. Womit wir unsere Zeit, ja, natürlich, ja, das könnte vielleicht funktionieren. Aber gute Idee. Und ich habe auch hinzufügen, die Leute
die in Führungsposition arbeitet. Ich wollte etwas über diese Zeit- und Energiemanagement sprechen. Sie sollen nicht versuchen, alles selbst zu erledigen. Und sie sollen nicht sagen, diese Arbeit kann ich sehr gut machen und andere können nicht machen. Deswegen ich bin hier in Führungsposition. Sonst man muss versuchen, von die Leute, die unter ihnen arbeiten, gleiche Arbeit in kurzer Zeit zu erledigen. Dann spart man die Zeit und Energie auch und bleibt auch ruhig. So, man muss immer unsere, wie sagt man, Servant oder die Employer, Angestellte, trainieren. Okay, Angestellte, die Menschen, die also, ja, Die unter uns arbeiten. helfen, genau. Ja? Angestellte, Und man ja, muss bitte. mit der Zeit auch umgehen. Man muss sich mit neuen Technologien gewöhnen. Ja? Befähigen, Wie meinen zum Sie? Beispiel Handy und alles. Alles klar. Also das bedeutet, meinen Sie, dass die Menschen, die unter jemandem arbeiten, werden auch befähigt werden? Wenn sie fähig sind, dann sie machen viel besser für also den Führer. Ja? Hallo? Ja, bitte. Ja, Kanishk. Ja. Ja, Gaurav. Okay, nach Kanishk, Gaurav. Ja, ich will auf Rajan reagieren, dass wir können nicht wir können nicht Energieverwaltung ohne Zeitverwaltung. Beide Leute zusammen, sie sind nicht unterschiedlich. Man kann nicht Energie in einem guten Weg verwalten können, weil er kann nicht Zeitmanagement. Ich muss das reagieren auf Rajan. Ja, danke schön. Bitte sehr. Gaurav, Sie sind dran. Bitte. Ja, ich habe viel neue Informationen gesammelt und das war sehr interessant. Und ja, ich stimme Rajan um die heutige Questions zu, dass wir sollen immer unsere Energie managieren und es schaffen. Ein bisschen laut bitte, mit der Energie. Ja, aber viele Gedanken spielt jetzt auch in meinem Gehirn und deswegen bin ich nicht so fließend wie früher. Aber ja, die wichtige Frage für mich ist, was soll ich machen, um die höhere Stelle zu sein? Soll ich nur mit meiner Energie zu tun oder hat es auch mit meinem Benehmen zu tun? Ich bin der Auffassung, dass Energie ist nur für uns, aber für die ganze Umwelt, unsere Umgebung und unsere Benehmen und unsere Behaltung und was wir in die schwierigen Situationen, wie wir in die schwierigen Situationen reagiert, steht auch wie wir sind und wie unsere Eigenschaften die Welt gehalten hat. Ich bin der Aussicht, dass wir sollen immer ruhig sein, immer sollen wir die Situationen ausgleichen und die Effekte unserer Aktionen sollen wir vergleichen. Was machen wir mit unseren Aktionen? Soll zuerst zu unser Gehirn vorkommen. Das, was wir jetzt machen, will unsere zukünftige Generationen beeinflussen. Und das ist wichtiger, dass wir immer vorsichtig sein. Wir müssen immer vorsichtig sein, dass unsere Aktionen sollen die Welt nicht schaden. Unsere Aktionen sollen umweltfreundlich sein. Unser Benehmen soll immer glücklich sein.
wir sollen nicht von die schlechten Nachricht uns beschädigen und so weiter. Und ja, es gibt einige gute Gewohnheiten, die wir in unser Leben einführen oder eintreten sollen. Zum Beispiel, ja, ich habe das auch probiert, 3:30 zu aufstehen und etwas eine Meditation-Übung zu machen. Und da habe ich auch das gemerkt, dass ich habe den ganzen Tag gut. Aber kann jemand das machen? Die Antwort bleibt vielleicht nein, weil jeder Körper hat ihre eigenen Eigenschaften und ihre eigene Zeit. Wir haben ein biologische Uhr. Und deswegen jede Lösung passt nicht für jede Menschen. Das ist meine Meinung. Alles klar. Und Ja. vielleicht es gibt keine klare und sichere Antwort für dieses Problem. Man muss ihren eigenen Weg finden. Man muss eigenen Weg finden, genau. Und Ja. aber dafür warten viele auf jemanden. Jemand kommt und dann zeigt mir den richtigen, guten Weg. Aber lebenlang warten sie nur darauf. Niemand kommt. Also kein Engel kommt leider. Und am Anfang sind... Ja. Ja, Ich bitte. meine, die Engel bleibt immer innerhalb unseres Körpers. Genau. Die Engel ist, wenn wir uns nicht beantworten können, vielleicht haben wir etwas Falsches gemacht. Und wenn wir einige Personen gemordet haben und danach auch können wir vor dem Spiegel sicher kommen, vielleicht das ist gut. In vergangener Zeit, Löwen muss eine Entscheidung getroffen, dass eine Verbrecher ist okay oder ist eine Kriminalität. Das passiert einfach in Rom. Aber jetzt funktioniert das nicht. Nichts ist recht und nichts ist falsch. Wir sollen nicht, es gibt auch Graugebiete. Aha, Wir genau. sollen nicht daran denken. Genau, also weiß und schwarz, also nur das funktioniert nicht. Inzwischen gibt es auch grau und das könnte auch funktionieren. Alles, Genau. ja, könnte funktionieren. Okay, gut. Also Freunde, es gibt auch Menschen, die also sind so geboren und dann sie arbeiten direkt an diese Fähigkeiten. Die arbeiten direkt, also sie wollen direkt Führer werden. Und aber die meisten müssen von Anfang an beginnen. Also sie müssen viele Etappen, viele Schritte schaffen. Zum Beispiel, sie sind so unsicher. Am Anfang habe ich nur, als ich nach Jaipur kam im Jahr 2003, ich war so unsicher und ich wollte irgendwie einen Job. Job war dann das größte Ziel des Lebens, so dass die Familie sich gut fühlt. Und dann inzwischen lernen wir einige Fähigkeiten, wir kennen etwas Neues, wir treffen neue Menschen und dann diese Unsicherheit geht weg. Dann denken wir gar nicht daran. Jetzt fühlen wir auch nicht, dass Job auch so wichtig ist. Das kommt automatisch, wenn wir richtig Schritt für Schritt weitergehen. Und dann nach einiger Zeit müssen wir vielleicht auch an Führen denken. Okay. Am Anfang muss man vielleicht Comfort Zone, das muss man ja verlassen. Ängste gibt es da, aber man muss das auch überwinden. Lina, bitte. Und für Erfolg zu haben, muss man hart arbeiten. Es gibt keine andere Lösung für die harte Arbeit. Es gibt keinen Meister, der vor Himmel gefallen ist. Manche Leute sind
für eine Sache begab, zum Beispiel wie Sachin Tendulkar. Aber er hat auch sich trainiert und hart gearbeitet. Deswegen ist er so erfolgreich. So Hartarbeit ist nur eine Lösung für die Erfolg. Das meine ich. Genau, hart arbeiten, das ist eine Qualität, also erfolgreich zu werden. Man muss vieles lernen, man braucht vielleicht Zeitmanagement, Energiemanagement, man muss fokussiert sein, also an einem Ziel arbeiten. Und ich denke, Kommunikation ist auch sehr wichtig. Kommunikation, also nicht nur von unten nach oben, aber auch von oben nach unten. Wie wir die Menschen also handeln, das ist auch ein Schlüssel meiner Meinung nach. Wenn wir regelmäßig mit unseren Freunden oder Angestellten sprechen, dann schaffen wir auch viel besser. Ja. Hallo. Ja, guten Morgen zusammen. Morgen. Okay, so ich glaube, dass wir alle sind besonders und Erfolg ist mehr ein Zufall und wir alle haben eine bestimmte Rolle und wir spielen solche Rolle, ja. Und das ist, wie unsere Rolle spielen, das ist sehr wichtig. Nie, was Rolle wir spielen, weil es gibt keine Option von Tauschen. Ja. Und ich möchte meinen Gedanken mitteilen, dass wenn ich sehe eine rauchende Person, ich freue mich, dass ich bin nicht gewohnt daran. Wenn ich sehe eine kranke Person, ich freue mich, dass ich bin gesund. Wenn ich sehe eine behinderte Person, ich denke Gott, dass ich bin total normal Person. Und wenn ich sehe eine reiche Person, ich glaube, dass ich habe nie extra Geld meine Sinne zufriedenstellen. Weil diese Sinne kann man nie erfüllen oder zufriedenstellen. Wenn ich sehe erfolgreiche Person, ich freue mich, dass ich habe nie etwas neu lernen ausgegeben und wenn vielleicht das nicht erfolgreich dauert Leben lang, dann ich habe eine Gelegenheit, besonders Gelegenheit, Leben lang etwas Neues zu lernen. Und wenn ich würde lieber als eine arme Person sterben, als eine reiche oder berühmte Person, weil ich glaube, dass nach dem Tod auch ich kann in Ruhe bleiben. Und auch, weil es gibt keine Tasche im Grab, für gespart Geld oder Preis mitzunehmen. Danke. Preis. Aha. Sehr gut. Okay. Ich möchte etwas hinzufügen. Ja, bitte, gerne. Ja. Alles Menschen sind eine Produkte des Solarsystem. Und eine Produkte des viele Kräfte. Das nennen wir als Universum oder Solarsystem im Besonderes. Solarsystem spielt eine wichtige Rolle in unserem Leben. Was haben wir in unserem Leben manifestieren? Und also, früher als Herr Sabu hat gesagt, dass Meditation ist, er macht Meditation jeden Tag. Und in Wirklichkeit, es ist sehr, sehr wertvolles Instrument, um sich zu improvisieren. Und also, es ist nur eine Idee, dass wir müssen eine Aufmerksamkeit haben, dass was passiert in Wirklichkeit. Ja. Und vielleicht
Und es hängt von Person zu Person ab, wie was ein Mann braucht. Und also vielleicht für manche Leute Geld ist super wichtig und für andere Leute eine gute Beziehung ist super wichtig. Ja. Vielen Dank. Bitte schon, sehr gut. Also für einigen ist Geld wichtig, also was ist eigentlich wichtig? Und dann Führer. Wie wird man Führer? Das ist das Thema. Also mit Geld, mit Hilfe Geldes kann man Führer werden oder was? Welche Qualitäten braucht man? Nur das Ziel ist, Führer zu werden. Welche Qualitäten haben Sie schon erschafft? Und was werden Sie ja weiter schaffen? Shubham, bitte. Hallo, guten Morgen alle. Guten Morgen. Heutiges Thema ist, was ist am besten bei dir und welche Qualität und Eigenschaften haben Sie im Leben? Okay. So, für mich, rational denken ist sehr wichtig. Und ich kann das nicht sagen, dass man muss immer positiv sein oder er soll nicht negativ denken. Das ist nicht praktisch. Man kann nicht immer positiv sein, ohne negativer zu werden. Das ist Wirklichkeit. Und heutzutage gibt es einen Trend. Das Trend ist, ein halb volles Trinkglas gezeigt wird und wird gefragt, was siehst du im Glas, um positive oder negative Eigenschaften Test zu machen. Wenn er es sieht und es halb voll sagt, dann es wird gesagt, dass er ist negativ und wenn er es sieht und es voll sagt, dann es wird gesagt, dass er ist positiv. Das ist falsch. Es klappt nicht so einfach. Es ist ganz falsch. Wenn mich würde gefragt oder mich fragen würde ich gern sagen, dass ich bin sehr dankbar, dass ich ein Trinkglas bekomme. Das ist Denken. Rationale Denken ist sehr wichtig. Und etwas Gutes für die Gesellschaft zu machen, das ist auch sehr gute Qualität. Nicht Qualität, aber unsere es ist Responsibility, wie kann man sagen. Das ist auch sehr wichtig. Und für mich, wenn Sie persönlich mich fragen, was ist deine Eigenschaft, und für mich Zufriedenheit ist sehr wichtig. Ich bin sehr zufrieden mit was ich habe und ich möchte meine persönliche Erfahrung sagen, dass ich bin nicht sehr erfolgreich im Leben, aber zurzeit arbeite ich für behinderte Menschen. Behinderte Menschen bedeutet, die im Rollstuhl bleiben seit vielen Jahren. Und ich spreche jeden Tag mit neuen Behinderten und ich höre zu ihnen gern. Und in diesem Job braucht man viel Geduld und Vertrauen und gegenseitiges Verständnis und rationale Entscheidungsqualität braucht man gern. Und ich kann das machen, weil ich denke, dass wir im selben Boot sitzen. Und das sind die Qualität und immer bereit zu helfen, einander helfen oder hilfsbereit sein, das ist auch sehr wichtig für mich. Vielen Dank, das war alles von meiner Seite. Ja, sehr gut. Okay. Sie sind zufrieden und das ist alles. Ja. Gut, warum nicht? Ritik, bist du ein Führer oder welche Qualitäten sind Führer da? Ja, ich meine, es gibt zwei Teile von Erfolg. Zuerst, wie wir schon diskutiert haben, Energie und Zeitmanagement und aber ich denke, wenn wir über Erfolg diskutieren, es gibt zuerst, wie kann man
Erfolg sein. So das ist ein Thema. Und bis jetzt haben wir über dieses Thema diskutiert. Und die zweite wäre das, wie sollte man diese Erfolge ständig führen? So diese beiden sind unterschiedlich. So, ich denke, die alle Mitglieder schon über erstes Thema diskutiert, aber die zweite Thema, wie sollte man diese Erfolge ständig bleiben? So, ich denke, wenn es die erfolgreichen Menschen sehen und ich treffe mit ihnen, dann observiere ich immer, dass die hören zu. So, das ist die erste Qualität von die Erfolgmenschen. Und sie hören die anderen Personen zu und sie sind und ihr Alltag ist auch sehr fix. So von morgen bis Nacht. So und irgendwann sie sprechen sie immer wertvoll und Zeit und sie verschwenden nie die Zeit und sie lernen immer und so Rajan oder ein Person schon gesagt hat, die andere beispielsweise Warren Buffett oder Zuckerberg oder PM Modi, das kann egal sein, aber sie lernen immer. Daher lesen sie die Bücher oder hören sie die gute Sprecher. Und ich denke, für eine Person Erfolg zu sein ist nicht ein großes Problem. Wir alle sind Erfolg. So wie viel wir gesagt haben, alle Personen sind zufrieden und aber diese Erfolg sollte ständig bleiben und wir sollten wir sollten nachdenken. Ich kann weitergehen. So, das ist auch sehr wichtig. So, ich habe einmal gehört, wie die alle Erfolge Personen was sie tun. So ein Sachin Tendulkar einmal hat gesagt, so er steht sehr früh auf und das hängt auch so ein Person zuerst ein Person Erfolg zu sein und diese Erfolge ständig zu bleiben, beide sind gleich. So, ein Person schon gesagt hat, wir sollten im Brahmuhurt aufstehen. Und die alle Personen, der sehr früh aufstehen. Wie Ritik, also ich höre die Menschen zu und ich stehe auch früh auf. Ich bin auch zufrieden, aber so werde ich nie Führer. Wie wird man Führer? Ist das ja Thema. Hallo.
Hallo. Führer. Ja, Führer. Ja. Führer zu sein. Genau, das ist das Thema. Nicht erfolgreich sein, also Führer werden. Ja, früher. Führer, Leader. Okay, ja, so wenn man, ja, beispielsweise, wenn sie diese alles machen, dann man bewusst sein. So dann sollte man bewusst sein und das ist die beste Strategie für ein guter Führer zu sein. So, wenn sie nicht früh aufstehen, wenn sie kein Geld haben oder wenn sie nicht wissen, wie ist die andere Person hören sollte, dann können sie nicht ein Führer sein. So, das ist die beste Qualität von Führer. So, ich denke diese Weise. Und eine Qualität von einem guten Führer wäre dass er kann die Rechte und schnell Entscheidungen treffen. So Entscheidungen treffen ist auch ein wichtige Tatsache für einen guten Führer. Ja. Alles klar. Hallo. Ja, Jiten, Ja. bitte. Ja, ich möchte noch etwas hinzufügen, dass ich glaube, erfolgreiche Personen oder Führer haben keine Strategie. Sie haben einmal ein Ziel im Kopf und sie versuchen, was ist möglich und sie ab und zu die benötigt wechseln ihre Strategie auch. Ja. Ja, und ich habe auch eine Frage. Wir sollten ein Führer sein oder wir sollten ein guter Führer sein? So, wir alle sind Führer. Beispielsweise, wenn sie in einer Familie bleiben, dann könnten sie auch ein Führer sein. Aber die größte Frage ist, dass sind sie ein guter Führer oder schlechter Führer? Aha, gut. Also wenn wir alle Führer sind, dann ist die Zukunft der Nation wirklich sehr gut. Ja, vielen lieben Dank für die Hoffnung und ja, für das Comment. Ja. Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Ja, jedes Führer waren eine Empfänger, aber nicht jeder Empfänger ist ein Führer. Und es hängt von verschiedenen Situationen ab, dass wie kämpft ein Mann eigenen Leben. Ja. Danke. Leben lang kämpfen wir. Ja, Rajan, bitte. Dazu Ritik und Kunal will ich auch etwas sagen. Viele Personen lesen viel. Und jemand hat gesagt, wenn man viel lese, dann kann er ein guter Führer sein. Das ist nicht immer so. Ich lese auch so viel, aber ich bin nicht ein guter Führer. Also, das Fehler liegt bei mir. So, das Fehler ist so, dass wenn ich etwas lese, ich konnte das nicht folgen. Also, was ich lese, konnte ich das nicht so einfach folgen. Und wenn jemand etwas liest und dass er auch die Prinzipien folgen könnte, dann wäre es toll. Dann wäre es ein guter Führer. Also, Ja, das ist vielleicht die Strategie. Da sagt man, eine Strategie zu machen, das ist ein anders und Implementation ist ganz anders. So, wenn man Erfolg sein würde, dann sollte man zuerst eine Strategie machen und dann wir sollten folgen auch. Wenn wir diese Strategie nicht folgen, dann könnten wir auch nicht Erfolg sein. So, das ist und nicht nur die Strategie zu folgen, aber ständig folgen. Beispielsweise wir jeden Tag sprechen wir über ein Thema, das konnte nur ein Tag sein. Aber Herr Saini arbeitet viel und er ist sehr fleißiger Mann, deswegen konnte es ein gutes Programm gebildet. So
so ständig die Arbeit ständig machen auch sehr wichtig für ein guter Führer. Vielen lieben Dank, Ritik. Ja, bitte. Ja. Okay. Ja. Noch Freunde? Ja, ich möchte etwas sagen. Ich bin voll einverstanden mit Herr Ritik, dass eine Vision ist ganz anders und eine praktische Durchführung ist ganz anders. Aber ich möchte reagieren, dass alles erfolgreiche Idee, alles physische, alle sind von einer Vision manifestieren. Erste, das war nur eine Gedankenheit in eine Energieform. Das hat sich in eine physische Realität manifestiert. Leben ist nicht so einfach, das, was wir entscheiden, ist richtig. Lass das andere entscheiden und dann können wir sagen, dass wir sind erfolgreich oder nicht. So, ja. Genau. Das wollte ich nur sagen. Alles klar. Also Freunde, alle haben wir Fähigkeiten, natürlich. Wir müssen... Entschuldigung. Ja, bitte. Aber Polan, ich kann dich nicht zustimmen. Leben kann nicht entscheiden, oder wir erfolgreich sind oder nicht. Nur wir können das entscheiden, ob wir erfolgreich sind. Okay, kann sein. Warum soll die Welt entscheiden, ob ich richtig bin oder nicht? Ich bin Wenn es nicht so, also, ein Moment bitte, ein Moment. Dann warum nehmen wir so viele Beispiele, Warren Buffett, Mahatma Gandhi und so weiter? Dann warum sagen wir nicht, ich bin der erfolgreichste Mann und ich habe so gemacht, deswegen sollten alle Menschen auch das folgen. Wir haben jetzt viele Beispiele nennen und dann gleichzeitig sagen, warum lassen wir andere entscheiden, dass wir sind erfolgreich oder nicht? Warum da machen wir so dann? Ja, ich antworte dir einfach. Ich antworte dir einfach. Das ist mit unseres Gehirn. Dass wir haben eine Haltung, dass ja, ob ich diese Stelle erreiche, dann bin ich erfolgreich. Und weil Mahatma Gandhi hat diese Stelle erreicht. Das ist nur mit unseren Gedanken. Unsere Gedanken und unseres Gehirn. Weil, wenn ich glaube an eine Stelle da, ja, das ist genug für mich. Und wenn ich diese Stelle erreiche, dann werde ich erfolgreich. Dann Nein, eigentlich, vielleicht wir haben das Thema verpasst. Ja, ich habe das verstanden. Vielleicht wir haben das Thema verpasst oder ein bisschen gemischt. Wir sprechen über Führersqualitäten, nicht wer ist zufrieden. Zufrieden natürlich, der Parameter liegt bei uns. Genau. Niemand kann das entscheiden. Aber wer ist Führer? Ich habe das nicht verpasst. Vielleicht du hast deine eigene Meinung dafür, dass vielleicht einige andere Person hat etwas erreicht und deswegen, wenn ich die gleiche erreiche, bin ich erfolgreich. Aber ich sehe nicht diese Personen sowieso und ich sehe, dass wenn ich etwas erreichen kann, dann bin ich auch erfolgreich. Es hängt von Person zu Person. Eigentlich, wir sprechen über die Qualität, die Führersqualität. Nicht wer ist zufrieden oder nicht. Aber wer beschreibt, wer Führer ist? Das muss bei mir geschrieben werden. Eigentlich, wir eigentlich arbeiten an vieles und manchmal wir sind zufrieden, aber die Menschen sagen nein, wir sind gut für nichts und dann sie glauben an uns nicht, sie vertrauen also uns nicht. Die Welt entscheidet natürlich, aber trotzdem nur zufrieden sein ist nicht Führer sein. Ja. Ja, aber die Welt entscheidet, wenn ich erfolgreich bin. Sie haben richtig gesagt, aber können Sie ein Beispiel hier nennen, wer zum Beispiel Mahatma Gandhi, er hat auch viele Feinde. Das bedeutet nicht, wenn man ein Führer ist, dass alle Menschen folgen der Mann. Nein, es gab auch viele Feinde von Mahatma Gandhi und Mahatma Gandhi wurde geschossen 3-mal. Das ist doch nicht Realität. Aber Führer natürlich, er hat einige, wie sagt man, Untertan oder was? Ja, Führer muss immer bereit sein, Risiko einzunehmen. Führer sein bedeutet auch. Aber wer erfolgreich ist, hängt in der Gehirn ab. Viele sagen, dass Mahatma Gandhi war erfolgreich und ich sage, dass nein, Mahatma Gandhi war die dummste Mensch, die ich gesehen habe. Manchmal ist das auch so, eigentlich wir alle versuchen. Es ist persönlich, es ist immer
Okay, das könnte persönlich sein, ja, momentan vielleicht, aber dann im Laufe der Zeit, also das wird nicht jetzt entschieden. Das entscheiden die kommende Generation vielleicht, wer erfolgreich war, wer Führer war, wer, ja. Immer haben wir diese Probleme. Viele Menschen sagen jetzt auch, dass der gut war. Selbst, ja. Wir brauchen ein Zeugnis. Einer nach dem anderen. Alles Wir klar. verstehen nichts. Ja, okay. Also Freunde, vielen lieben Dank. Natürlich, wir haben das Thema nur so genommen, damit wir auch uns richtig kennenlernen. Und wenn wir so Gedanken machen, dann entscheiden wir auch, wollen wir zufrieden sein, Führer sein oder was wir im Leben erreichen wollen. Natürlich, also welche Qualitäten gehören zu einem Führer, haben wir auch gehört und jetzt überlegen wir auch selbst. Und dann nach einiger Zeit vielleicht wird das so gesehen. Vielen lieben Dank. Also das Thema war natürlich, ja.